Der Morgen war schon vor dem Licht da. Nicht Helligkeit. Die Hütte ließ kaum Helligkeit herein, das einzige Fenster zu klein, zu versalzen. Aber die Grauheit durch die Planken. Die besondere Grauheit des Herbstes, die schwerer ist als andere Grauheiten, die nicht warm ist und nicht kalt, sondern lastend. Ilsebill stand auf. Das war das Erste, was sie jeden Morgen tat, ohne Zögern. Sie blieb nicht liegen. Die Hütte roch nach Fisch und Rauch und jener tief sitzenden Feuchtigkeit, die in Holz lebt, das nie ganz trocknet. Jahrelang hatte sie aufgehört, diesen Geruch zu riechen. Der Körper legt einen höflichen Schleier über das Unveränderliche. Aber manchmal, in den ersten Sekunden des Erwachens, bevor der Schleier sich bilden konnte, war er da. Die gesamte Rechnung dieses Lebens in einem einzigen Atemzug zusammengezogen. Sie zog die Tür einen Fingerbreit auf. Die Luft von draußen kam. Das Meer war grausilbrig und vollkommen still. Die Art von Stille, die ein Gewicht hat. Nicht die Stille der Leere, sondern die Stille von etwas, das voll ist und nichts davon herausgibt. Am Horizont ein dünner, heller Streifen, wo das Wasser auf den Himmel stieß, und beide zögerten, als probierten sie aus, ob Trennung möglich wäre. Ihre linke Hand fand den Ring. Nicht bewusst gesucht. Die Hand wanderte dorthin, wie sie immer dorthin wanderte, bei Warten, bei Stille. Der Daumen über den kleinen Granat, über den kleinen Wulst der silbernen Fassung, den Ring ihrer Mutter. Das Einzige, das von ihr geblieben war, das. Und ein falsches Versprechen, das Ilsebill nicht loswerden konnte, obwohl sie wusste, dass es falsch war. Eine Frau, die weiß, was ihr zusteht, bekommt es auch. Die Mutter hatte das gewusst, hatte es nicht bekommen, war gestorben mit 50, bitter und vergessen, die Hände einer Frau, die mehr gearbeitet hatte, als je gedankt worden war, und das Gesicht von jemandem, den das Leben nicht um Erlaubnis gefragt hatte, bevor es ihn hinter sich ließ. Der Ring, das Einzige. Ilsebills Daumen bewegte sich über den Granat. Das Meer draußen lag grausilbrig und schuldete ihr nichts. Das da draußen, dachte sie, das ist nicht meins. Noch kein Wunsch, nur eine Feststellung. Die Feststellung von jemandem, der lange genug gewartet hat, um zu wissen, worauf er wartet. Dann eine Bewegung auf dem Pfad. Die Gestalt des Fischers, der den Weg entlang gekommen war, die Angel über der Schulter in dem Winkel, den sie kannte. Den Winkel, der bedeutete, nichts gefangen. Seine Hände leer. Sie stand im Türspalt und ließ die Kälte um ihre Beine kommen, und der Daumen auf dem Ring ruhte, und das Meer lag still hinter dem Fischer, der schwieg. Dieser Morgen war das gewesen, was morgen am Meer sein können, wenn sie es gut meinen. Klar, silbrig, das Wasser ohne Trübung, der Geruch von Salz und offener Weite, das Licht von der Seite, noch niedrig, noch schmal. Der Fischer ruderte hinaus vor dem Tagesanbruch. Er kannte den Weg auswendig. Das Boot kannte ihn, die Strömung zwischen den Felsen hatte ihre Gewohnheiten, und er hatte gelernt, mit ihr zu reden, statt gegen sie. Die Stelle, wo er ankerte, war nicht die, von der andere Fischer erzählten, geheimnistuerisch. Es war seine Stelle. 15 Jahre. Er saß. Die Leine hinunter in das Grünliche, in das, wo das Licht aufhörte. Er wartete. Er war gut darin, nicht die passive Warterei des Müden, sondern das Warten des Meeres selbst, das immer wartet und deshalb immer bekommt, worauf es wartet. Dann ein Zug, nicht der übliche Zug, schwerer, bestimmter, als habe etwas tief unten beschlossen gefunden zu werden. Er zog die Leine hoch, Hand über Hand, und was an die Oberfläche kam, war groß und flach und flatterte nicht. Ein Butt. Riesig, beide Hände füllend. Er lag auf dem Boden des Boots und schaute ihn an. Mit echten Augen.
Nicht das seitliche, reflexhafte Schauen von Fischen. Das Schauen von jemandem, der sagt, ich sehe dich. Dann sprach der Butt, die Stimme kam aus dem Mund, wie aus etwas, das mehr war als ein Fischmaul. Hör mal, Fischer, ich bitte dich, lass mich leben. Kein richtiger Butt, sagte er, ein verwunschener Prinz. Töten würde dem Fischer nichts nützen. Zurücksetzen wäre vernünftig für alle. Der Fischer betrachtete den Fisch. Einen Butt, der sprechen kann, den werde ich doch wohl schwimmen lassen. Er setzte ihn zurück. Beide Hände am Wasserspiegel losgelassen. Der Butt verschwand sofort, tauchte in das Klare, nahm das Licht mit sich in die Tiefe. Und hinter ihm ein langer Blutstreifen. Aus einer alten Wunde, nicht dem Haken, ein dunkelroter Faden auf dem silbrigen Wasser, der sich weitete, teilte, die Oberfläche für einen Moment färbte, bevor das Wasser ihn schluckte und wieder war, was es gewesen war, klar, silbrig, vollständig. Er zog die Leine ein. Er ruderte zurück. Das Meer um ihn, dieselbe Stille, derselbe Geruch von Salz und gutem Morgen. Der Blutstreifen fort. Das letzte Mal, dass das Meer so war. Hast du dir denn nichts gewünscht? Ilsebill fragte das, kaum dass er fertig war mit seiner Erzählung. Nicht vorwurfsvoll oder nicht hauptsächlich. Mit der Präzision von jemandem, die sieht, was ist und sofort sieht, was hätte sein können. Er sagte, nein, was sollte ich mir wünschen? Sie sagte, die Hütte stinkt, die Hütte ist eklig. Ein kleines Häuschen wäre das Mindeste gewesen. Er könne noch hingehen, der Butt werde es gewähren, natürlich. Er sagte, was soll ich da noch mal hingehen? Und sie, er hatte ihn gefangen und freigelassen. Ein verwunschener Prinz schuldet, das sei nicht unvernünftig. Der Fischer schaute auf das Fenster, das grüngelbliche Licht des Meeres, das sich hereinspiegelte. Das ist nicht recht. Das war der erste Gedanke, der vollständige. Das ist nicht recht. Er hat mir nichts versprochen. Er ist wieder im Wasser und wir haben ein Dach. Und dann Ilsebill, die auf ihn wartete. Das Gesicht, das er kannte. Das Gesicht der Frau, die an einem Dienstag auf dem Markt Kohl verkauft hatte und ihn angeschaut hatte mit Augen, in denen Ehrlichkeit war. Das Gesicht jetzt, das wartete. Er stand auf. Der Weg zum Meer dauerte 20 Minuten. Er kannte jeden Stein. Am alten Ankerfeld, die verrosteten Ringe im Sand, halb begraben, der Pfahl, an dem das Boot seines Vaters das letzte Mal gelegen hatte, ging er schneller. Nicht, weil der Anblick neu war, weil seine Füße dort immer schneller wurden, aus einem Wissen, das tiefer saß als Entscheidung. Am Ufer, nicht das Silbrige von heute Morgen, eine Trübung, grünlich-gelb, ein Aufgewühltsein von weit unten her, als habe jemand in der Tiefe etwas in Bewegung gebracht. Noch still, aber nicht richtig. Er stand und betrachtete das Wasser. Dann sprach er den Reim, den er sich auf dem Weg zusammengesetzt hatte. Männlein, Männlein, Timpetee, Butje, Butje in der See, meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will. Das Wasser bewegte sich, der Butt kam. Na, was will sie denn? Keine Schärfe in der Stimme, keine Ungeduld, kein Spott, nur die Frage. Als hätte sie ihn nie etwas gefragt, außer dieser. Der Fischer erklärte, ein kleines Häuschen, wirklich, das war alles. Geh nur, sagte der Butt, sie hat es schon. Der Fischer stand noch einen Moment am Ufer, das grünlich-gelbe Trübe im Wasser. Das Wasser, das nicht mehr so klar war wie am Morgen. Er wandte sich um und ging den Weg zurück, den er gekommen war. Das Häuschen war schön. Das war das erste, schön. Ein Wort, das er nie auf einen Ort angewendet hatte, wo er wohnte. Eine Tür, die richtig schloss. Fenster mit Glas. Wände, die Wände sein wollten. Der Geruch beim Eintreten.
sauberes Holz und frisches Stroh und etwas Kochendes aus einer Küche, die einen Herd hatte, der funktionierte. Ilsebill führte ihn von Zimmer zu Zimmer. Die Stube, die Kammer mit einem richtigen Bett, die Küche mit den Töpfen an der Wand, jeder an seinem Haken. Zinnzeug, das blank war, Messing, das glänzte, eine Speisekammer mit Vorräten, hinterm Haus, Hühner, ein kleiner Garten. Der Fischer blieb in der Küche stehen. Er hatte das nicht verlangt. Ilsebill hatte verlangt, er hatte weitergegeben, der Butt hatte gewährt. Und jetzt standen die Töpfe im Regal und er stand davor. Er war nicht undankbar. Er wusste nicht genau, was er war. »So soll es bleiben«, sagte er. »Nun wollen wir recht vergnügt leben.« Ilsebill strich mit dem Daumen über die Tischkante, die aus hartem Holz war. Am Mittelfinger ihrer linken Hand der Ring. Sie schaute auf den Tisch. »Das wollen wir uns bedenken«, sagte sie. Das schon woanders schauen in ihrem Ton. Er kannte das Muster. Er hörte es und entschied es nicht zu hören. Für 14 Tage genug. Die Hühner im Hof machten die kleinen Geräusche, die Hühner machen, wenn sie wissen, wo sie sind. Die Küche roch nach Holzfeuer und Suppe. Abends saßen sie am Tisch, das Licht warm, und der Fischer ließ sich von der Wärme sagen, was er hören wollte. Am 15. Morgen, im Dunkel vor der Dämmerung, ihr Ellbogen. Scharf wie ein Satz, der keinen Widerspruch duldet. Das Häuschen ist auch gar zu eng, der Hof ist zu klein. Ich möchte in einem großen steinernen Schloss wohnen. Der Fischer lag auf dem Rücken. Die Decke des Häuschens über ihm, echt, solide, die Decke, die er 14 Nächte lang gekannt hatte. Er stand auf. Dem Mann war sein Herz so schwer, nicht Metapher, körperlich. Hinter dem Brustbein das Gewicht, das keine Form hatte und deshalb nicht abgelegt werden konnte. Die Schultern, die etwas trugen, das kein Paket war. Er ging. Das Ankerfeld, schneller, ohne nachzudenken, die Füße wussten. Am Ufer, violett, dunkelviolett, das in dunkelblau überging, das in grau überging, eine Schichtung von dunkel, ohne klare Grenzen. Dick, still, aber die Stille von etwas, das sich zusammenhält, nicht die Stille der Ruhe. Die Farbe eines Schweigens, das viel weiß und nichts sagt. Das ist nicht recht. Kleiner diesmal, der Gedanke. Wie ein Satz, den man zu oft gesagt hat. Er sprach den Reim. Der Butt kam. Geh nur hin, sie steht vor der Tür. Das Schloss war wirklich schön. Das war das Schlimmste daran, nicht das Bedrohliche, nicht das Übertriebene, sondern das Schöne. Marmor, der im Nachmittagslicht blendete. Kristallleuchter, die Licht in Licht verwandelten. Breite Stufen, auf denen ein Schritt zu einem Ereignis wurde. Ilsebill stand oben auf der Treppe. Er schaute zu ihr hoch, einen Herzschlag lang, ihr Gesicht, das Eigentliche, das er kannte. Die Frau, die an einem Dienstag Kohl verkauft hatte, mit dem Blick von jemandem, der die Welt sieht, wie sie ist. Der Daumen ihrer linken Hand, der über den kleinen Granat wanderte, unbewusst, wie sie ihn kannte. Dann war die Sekunde vorbei. Das Schloss nahm sie zurück. Sie nahm seinen Arm und führte ihn durch die hohen Türen. Marmorboden, Kronleuchter, Teppiche, die Schritte zu Flüstern machten. Er ging durch Zimmer, die zu groß waren für Menschen, die darin wohnten statt residierten. Er versuchte ihr Gesicht zu finden, gelegentlich ein Blitz davon. An einer Tür, in einem kurzen Seitenblick, wenn sie nicht wusste, dass er schaute. Dann wieder das Schloss, die Haltung von Räumen, die beanspruchen. »So soll es auch bleiben«, sagte er. »Wollen wir zufrieden sein?« »Das wollen wir uns bedenken«, sagte sie. Diese Nacht schlief er tief, im Morgengrauen, ihr Ellbogen. »Können wir nicht König werden?« Das ist und ist nicht recht. Das Wort König hatte eine andere Qualität. König war nicht mehr Zimmer.
König war ein Anspruch auf Menschen, eine Stelle in der Welt, die andere betraf, die andere schuldigte, von anderen forderte. Das war etwas anderes, und er wusste es, und das Meer würde es wissen. Beim alten Ankerfeld blieb er stehen. Zum ersten Mal ein wirkliches Stehenbleiben. Er betrachtete die verrosteten Ringe im Sand, den verwitterten Pfahl, das Gras, das Jahr um die Metallringe herum gewachsen war, geduldig und ohne Erinnerung. Sein Vater war an einem klaren, stillen Tag nicht zurückgekommen. Das Meer hatte keine Warnung gegeben. Das Meer gab keine Warnungen. Es zeigte Wahrheit. Er wandte sich ab und ging weiter. Am Ufer, schwarzgrau, und es roch. Nicht der Geruch von Salz und Weite, der Geruch der Tiefe. Die leicht süßliche, faulige Note, die aus dem Inneren von Dingen aufsteigt, aus Schichten, die nie ans Licht kommen, weil kein Licht so weit reicht. Das Wasser drängte von unten, leicht, stetig, als taste etwas die Grenze zwischen Boden und Meer. Er atmete den Geruch ein, stand mit ihm in der Nase. Dann der Reim, der Butt. Geh nur hin, sie ist es schon, der Thronsaal. Gold und Diamanten und 6 Hofdamen in der Reihenfolge ihrer Größe, eine absteigende Reihe von Würde, die nirgendwo hinführte. Ilsebill auf dem Thron mit der Krone, 3 Ellen hoch, die ihr Gesicht unter sich begrub. Er trat unter ihren Thron. Und auf der Armstütze ihre Hand, die linke Hand. Am Mittelfinger der Ring, silbern, kleiner Granat, fast unsichtbar unter dem Prunk. Die Hand, die er kannte. Die Hand, die Suppe gerührt und Kohl verkauft und nachts manchmal in seinem Schlaf gelegen hatte. Warm und schwer. Einen Herzschlag, die Hand unter der Krone. Dann das Zepter, das die Hand umschloss. »Bist du nun König?« »Ja«, sagte sie, »nun bin ich König.« Er schaute zu ihr hoch. »Ach, Frau, was ist das schön, dass du nun König bist. Nun wollen wir uns auch nichts mehr wünschen.« Sie wandte den Blick zum Fenster. Das Land dort draußen, beträchtlich. »Mir wird schon Zeit und Weile lang«, sagte sie. Die Stimme von jemandem, der oben angekommen ist und noch einen Gipfel sieht, den er dort nicht erwartet hatte. »Ich kann das nicht mehr aushalten. Nun muss ich auch Kaiser werden.« Er öffnete den Mund, schloss ihn wieder und ging. Der Wind kam gegen ihn. Nicht Sturm, kein Sturm noch, nicht ganz. Aber dieser Vorbotewind, der über das Wasser kommt und nichts Freundliches bedeutet, der die Dünengräser in eine Richtung drückt und dabei ein Rauschen macht, das kein richtiges Rauschen ist, nur Gras, das sich fügt. Er senkte den Kopf. Er ging. Das Ankerfeld ließ er rechts liegen, ohne hinzuschauen. Diesmal nicht, weil es schmerzte, sondern weil der Körper schon weiter war. Die Beine, die den Weg kannten. Die Beine, die gingen, auch wenn nichts sie schickte. Das geht und geht nicht gut. Kaiser, kein König mehr, Kaiser. Das war noch einmal etwas anderes. König war ein Anspruch auf Land und Menschen. Kaiser war ein Anspruch auf alle Könige, auf die Ordnung aller Dinge, auf einen Platz, den es nur einmal gab. Am Ufer, schwarz. Nicht das Schwarzgrau von davor, nicht das Geschichtete. Reines Schwarz, und das Wasser bewegte sich von innen. Blasen, die an der Oberfläche entstanden und platzten, lautlos, gleichmäßig, wie Atemzüge von etwas Riesigem, das tief unten atmete. Darüber ein Wirbelwind, eine niedrige, kreisende Säule aus Gischt und dunkler Luft, die sich auf ihrer eigenen Achse drehte, keine Richtung hatte, nur sich drehte. Das Geräusch davon kam von überall und von nirgends. Den Fischer ergriff ein Grauen, nicht Angst als Blitz, als Durchdringung, das Kaltwerden von innen her, das Meer, das durch seine Haut eintrat und blieb. Er stand darin und ließ es kommen, weil er nicht wusste, wie man es abwehrt und weil Abwehren sowieso das Falsche wäre. Er sprach den Reim.
die Stimme, die wenig ausrichtete gegen den Wind. »Na, was will sie denn?« »Kaiser«, sagte er, »geh nur hin, sie ist es schon.« Das Kaiserschloss, polierter Marmor, Figuren aus Alabaster, Soldaten vor der Tür, Pauken und Trompeten, drinnen Barone und Grafen und Herzöge, die Türen aufhielten, weil sie es jetzt taten. Ihr Thron, Gold, massiv, 2 Meilen hoch, kein Thron mehr, ein Berg. Er trat zwischen die Fürsten, schaute zu ihr hinauf, das Gesicht da oben zu klein für den Abstand, die Krone zu groß. »Frau, bist du nun Kaiser?« »Ja«, sagte sie, »ich bin Kaiser.« Er schaute zu ihr hoch. »Ach, Frau, wie steht dir das schön, dass du Kaiser bist?« Er meinte es weniger als beim letzten Mal. Er hörte die Abnahme selbst, wie Holz, das von innen beginnt zu verrotten, das noch hält, wenn man drauftritt, aber anders als früher. Die Phrase, die er gesagt hatte, als er sie meinte, und die Phrase jetzt hatten dieselbe Form und nicht denselben Inhalt. »Mann«, sagte sie, ohne den Abstand zu überbrücken, »ich bin nun Kaiser, nun will ich auch Papst werden.« Er stand da, das Gold überall, der gedämpfte Lärm der Pauken, die Fürsten, die ihn anschauten, wie etwas, das am falschen Ort ist. Er drehte sich um und ging. Die Pauken hinter ihm noch zu hören, bis er das 2. Tor passiert hatte. Dann nur der Wind. Das Pflaster unter seinen Sohlen war eben für Karossen gebaut. Hier war er der Falsche. Die Soldaten am Tor hatten ihn herausgelassen, wie man einen Gegenstand herauslässt, der seinen Zweck erfüllt hat. Keine Schärfe, keine Frage, kein Innehalten. Nur die Tür, der Weg, die nächste Gasse. Die Stadt hatte kein Ufer in Sichtweite. Er kannte Städte nicht, er kannte Ufer. Eine Gasse, 2, 3, alle falsch. Die Luft roch nach Kohle und Pferden und der sauren Note von zu vielen Menschen auf zu engem Raum. Dann ein Durchgang und dahinter das Grün der Felder, das Silbern in der Ferne, das er kannte. Er fand den Weg. Er fand ihn immer. Die Waden schlotterten ihm. Das war das Wort. Schlottern. Nicht das Zittern von Kälte, nicht das Beben der akuten Angst. Das Schlottern des Körpers, der zu lange das Falsche trägt. Die Wahrheit der Muskeln, wenn der Rest nicht mehr lügt. Er ging, weil Gehen das war, was er konnte. Der Wind brachte Blätter in kurzen Ausflügen von den Bäumen, ungeduldig, als würde jemand schütteln. Das Wasser am Ufer war hoch und brauste, die Oberfläche falsch, Wellen zu groß für das Wetter. Und weit draußen, dem offenen Meer, das er kannte, als das Meer der stillen Morgen, die Schiffe. Dunkle Formen, die sich zu viel bewegten. Zwischen dem Wind der flache Donner ihrer Notschüsse, von weit her kommend, dumpf. Der Horizont, rot. An beiden Seiten nicht die Farbe des Abends. Ein Rot, das von der Seite hochzog, als ziehe das Meer etwas ans Licht, das am Boden gelegen hatte. Beim Ankerfeld nahm er sich Zeit, stand und betrachtete die Ringe, das Gras, den Pfahl, sein Vater. Ein klarer Tag, kein Zeichen, kein Wiederkommen. Das Meer gab Zeichen. Hier war ein Zeichen, Papst. Das Wort blieb in der Luft. Er rollte es nicht, ließ es da stehen, das Gewicht davon, den Abstand zwischen dem Wort und dem, was er kannte. Hütte, Häuschen, Schloss, Krone, Kaiser, Papst. Das Muster hatte eine Richtung und die Richtung hatte ihn hierher gebracht. An dieses Ankerfeld, diese Ringe, diesen Wind, der von der falschen Seite kam. Er wusste, was er jetzt tun würde. Er hatte es immer gewusst. Er sprach den Reim, die Stimme, die kaum gegen den Wind ankam. »Na, was will sie denn?« »Papst. Geh nur hin, sie ist es schon.« Die Kirche war von Palästen umgeben. Er drängte sich durch das Volk, das davor stand, und schaute. Hunderte Menschen, die schauten, weil das, was da war, zu groß war, um es anzufassen. Drinnen das Licht, 1000 Kerzen. Die größte so dick wie ein Turm, die kleinste ein Küchenlicht
und zwischen ihnen alle Stufen des Lichts als vollständige Ordnung. Das Licht drückte von allen Seiten, ließ keinen Ort außerhalb von sich. Ilsebill auf dem höchsten Thron, 3 Kronen übereinander, steif wie ein Baum. Kein Lächeln, kein Triumph, kein Aufatmen des Ankommens. Das Gesicht von jemandem, der oben angekommen ist und hinaufschaut und noch einen Gipfel sieht. Die Augen, die weitersuchen, weil das Suchen das Einzige ist, das sie können. Kaiser und Könige lagen auf den Knien. Er trat vor sie, schaute sie an, so lange, dass jemand anderes weggeschaut hätte. »Frau, bist du nun Papst?« »Ja«, sagte sie, »ich bin Papst.« Lang schaute er sie an. Dann, »Ach, Frau, wie gut steht dir das?« Und dann, weil es das Wahrste war, das er sagen konnte, und weil er es meinte wie ein Gebet, nicht wie eine Aussage, »Nun sei zufrieden, dass du Papst bist, denn nun kannst du doch nichts mehr werden. Stille.« »Das will ich mir bedenken«, sagte sie. Sie gingen zu Bett. Er schlief sofort, den Schlaf des Körpers, der aufgehört hat. Tief, ohne Bilder. Sie schlief nicht. Von einer Seite auf die andere. Der geistliche Staat draußen still. Die 1000 Kerzen erloschen, ohne dass sie hatte fragen müssen. Alles in Ordnung. Und in ihrer Brust die Unordnung, die keine Ordnung außerhalb von ihr schließen konnte, das Drängen gegen die Rippen, das Wasser, das das Gefäß übersteigt. Durch das hohe Fenster begann der Himmel sich zu verändern. Sie setzte sich auf. Das erste Licht, dünn, unentschieden, nur für die da, die nicht geschlafen haben. Dann die Sonne. Erst ihr Rand, die Andeutung davon, und der ganze Himmel sich wandelnd als Antwort, violett und gold und das besondere Rosa des Lichts, das noch nie falsch gewesen war. Die Hände im Schoß, der Ring an ihrem Finger, kalt und klein. Kann ich nicht auch die Sonne und den Mond aufgehen lassen? Er lag auf dem Boden, bevor er wusste, dass er gefallen war. Der Ellbogen in die Rippen hatte ihn herausgerissen, aus dem Schlaf herausgefallen, wörtlich das Bett, dann der Stein und dazwischen keine Erinnerung an das Fallen. Nur der Aufprall, der kalte Boden, die Decke über ihm. »Geh hin zum Butt«, sagte Ilsebill von oben. »Ich will werden wie der liebe Gott.« Er lag auf dem Rücken des Papstgemachs. In ihm das Kaltwerden, das von unten hochstieg, das Greifen des Meeres durch Wände und Entfernung hindurch. Nicht Angst vor ihr, das tiefere Kaltwerden von jemandem, der die Grenze sieht. Der weiß, was jenseits der Grenze nicht mehr sein kann. Er stand auf, langsam, kam zum Bett, kniete, nicht aus Schwäche, nicht erzwungen. Die Knie auf den kalten Stein, weil das das Einzige war, das noch stimmte. »Ilsebill«, sagte er, und dann, »das kann der Butt nicht.« Und dann, weil das nicht ausreichte, »ich bitte dich.« Er hatte das noch nie gesagt. Nicht so. Er hatte gegeben und gegangen und gebracht. Das war seine Sprache mit ihr gewesen. Bitten war etwas anderes. Bitten setzte voraus, dass die andere Person die Wahl hatte. Er war überzeugt, dass sie hatte. Er war jetzt überzeugt davon. Er kniete. Kaiser und Papst, das war noch in seiner Welt. Aber das? Nein, das ist die andere Seite. Ich bitte dich, geh in dich. Er schaute zu ihr hoch. Einen einzigen Herzschlag. Ihre Augen, die stillhielten. Dann die Bosheit, die kam. Die Haare, die wild um den Kopf flogen. »Ich halte das nicht aus. Willst du wohl hingehen?« Er stand auf. Mantel, Tür, der Flur, leer, kalt. Dann draußen. Der Sturm. Bäume, die während er zuschaute fielen, plötzlich, ohne Anlauf. Ein Baum da und dann ein Baum am Boden mit den Wurzeln nach oben. Häuser, die Teile von sich in die Luft warfen. Die Berge in der Ferne. Ihre dunklen Umrisse zitterten. Felsstücke rollten ins Meer. Der Himmel pechschwarz und darin Blitz und Donner und das Meer in Wogen
wie Kirchtürme und Berge, schwarzes Wasser mit weißen Schaumkronen und der Lärm. Kein einzelnes Geräusch mehr, sondern der Zustand der Welt selbst. Er lief, das Ankerfeld. Er lief mitten hindurch, über die Ringe im Sand, das alte Eisen unter den Sohlen. Der letzte Anker seines Vaters. Er lief weiter, das Meer vor ihm, schwarz, das Ende des Schwarz, die Wogen, die Kirchtürme. Er stand am Rand und das Wasser kam bis zu seinen Füßen und zog zurück und kam wieder. Er öffnete den Mund. Der Lärm verschluckte seine Stimme. Er schrie trotzdem: Männlein, Männlein, Timpete, Butje, Butje in der See. Meine Frau, die Ilsebill, sie will nicht so, wie ich wohl will. Er konnte sein eigenes Wort nicht hören. Er schrie trotzdem, weil es das Einzige war, das er noch hatte. Und dann einen einzigen Herzschlag lang, das Meer klar, silbrig, still. Die Farbe des ersten Morgens, die Farbe des Morgens, an dem er den Butt gezogen hatte. Das Wasser, wie es war, bevor es begann, einen Herzschlag. Er wusste, dass er es sah und wusste, dass es vorbeiging. Dann der Sturm zurück. Der Butt war da. Na, was will sie denn? Sie will werden wie der liebe Gott. Stille. Geh nur hin. Stille. Sie sitzt schon wieder in der Fischerhütte. Der Sturm ließ nach auf dem Rückweg. Nicht plötzlich. Stufe um Stufe. Der Wind, der sich zurückzog wie ein Heer, dem niemand einen Befehl gegeben hatte, das aber trotzdem wusste, dass es Zeit war zu gehen. Das Meer verlor seine Türme. Wellen wurden Wellen, Wellen wurden das, was Wellen immer sind. Er beeilte sich nicht, der Körper hatte keine Schnelle mehr, nur gehen. Schritt, Schritt. Der Weg, den er kannte, das Ankerfeld. Er ging hindurch, diesmal mitten hindurch, über die Ringe, ließ die Sohlen das alte Eisen berühren, blieb einen Moment stehen. Das Gras um die Ringe herum, das keine Erinnerung hatte und deshalb einfach wuchs. Dann die Hütte. Klein, dunkel, gebaut ohne Ambition außer Schutz vor dem Wetter, die Tür zu, Licht durch das einzige Fenster, eine Lampe, eine einzige. Er öffnete die Tür. Ilsebill saß am Tisch, die Hände im Schoß. In dem Lampenlicht war ihr Gesicht das, was es war. Müde und älter, als er sich erlaubte, es sonst zu sehen, und vollständig ihres. Sie schaute auf die Tischfläche, auf den Knoten im Holz, der schon immer da gewesen war, am linken Mittelfinger der Ring. Der Daumen der rechten Hand bewegte sich über ihn, langsam, bewusst. Nicht die unbewusste Wanderung der Morgen, das Kreisen ohne Wissen. Das hier war Wissen. Der Daumen, der den kleinen Granat kannte und ihn trotzdem berührte. Der Daumen, der bei der silbernen Fassung blieb. Er stand im Türrahmen. Es gab keinen Satz, nicht den einen, der alles umfassen konnte. Was sie getan hatten, was beide jetzt wussten, was übrig blieb. Alle Sätze hatten den Nachteil, Sätze zu sein. Begrenzt, formbar, kleiner als das, was sie tragen sollten. Kein Satz war nötig, kein Satz wäre wahrer gewesen als dieses Schweigen. Er trat herein, schloss die Tür hinter sich, dann die Hintertür, die Tür, die er immer genommen hatte. Das Ufer war 20 Fuß entfernt. Er setzte sich auf seinen Stein, den er über 15 Jahre zur Negativform eines Mannes geformt hatte. Der sitzt. Das Meer war klar, klar und silbrig und still. Die Farbe des ersten Morgens, als wäre nichts gewesen. Als hätte das Meer alle Dunkelheit trinken können. Das Violett, das Schwarzgrau, das reine Schwarz, die Wogen wie Kirchtürme und wäre trotzdem oder deshalb wieder das, was es immer war. Er dachte kurz an den Butt. Nicht mit Ärger, nicht mit Dankbarkeit. Nur, er war da gewesen und jetzt war er fort und das Meer war geblieben. Das Meer fragte nicht. Drinnen in der Hütte berührte Ilsebill den Ring ihrer Mutter. Das Meer schwieg. Da sitzen sie noch bis auf den heutigen Tag. Wenn dich diese Geschichte berührt hat,
Dann bist du genau richtig hier. Regelmäßig erwacht ein neues Märchen zum Leben. Neue Stimmen, neue Welten. Abonniere diesen Kanal, damit du keines davon verpasst. Und wenn du jemanden kennst, dem diese Geschichte gefallen hätte, teil sie mit ihm. Manche Geschichten sind zu schön, um sie alleine zu hören,